Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich bin jetzt hier in meinem Garten. Und zwar hatte ich gestern spontan beschlossen, eine kleine Übernachtungsaktion zu machen hier im Garten. Und zwar wollte ich mal meine Hängematte ausprobieren. Ich habe das dann sozusagen als Ganzes kombiniert mit einer kleinen Fahrradtour, dass ich dann mit dem Fahrrad in den Garten gefahren bin. Das ist relativ weit, 10 Kilometer. Und jetzt bin ich hier gerade angekommen und hier ist mein Fahrrad. Und das hier ist auch die Stelle, wo ich dann die Hängematte aufbauen wollte. Und dann wollte ich auch Feuer machen und Kaffee kochen am Feuer und so weiter. Und dann heute Abend Würstchen braten und morgen früh dann auch noch wieder ein bisschen Würstchen und Kartoffelsalat essen oder so. Mal gucken. Das hatte ich mir so gedacht als kleine Aktion fürs Wochenende. Achso, heute ist wir haben hier Ende September 2024 und das ist wohl der letzte schöne Tag jetzt hier des Sommers und da wollte ich den nochmal nutzen. Na gut, dann will ich jetzt als erstes Feuer machen. Also ich habe jetzt alles von zu Hause mitgebracht und nur eine Säge und noch einen zweiten Schlafsack hole ich mir aus meiner Gartenlaube. Die ist da rechts von mir. Ich mache ja auch nochmal einen Rundgang dann später von meinem Garten, könnt ihr euch den mal angucken. Das hier sind die Sachen, die habe ich mir jetzt aus der Laube geholt. Und hier habe ich einen schönen IKEA Papierkorb. Das ist, den habe ich mir gedacht, den kann man wunderbar als Feuerkorb benutzen. Werde ich zumindest mal ausprobieren. Das hier habe ich noch in der Laube gefunden, das ist Grillanzünder. Ich hatte jetzt keine Lust, das auf klassische Survival-Methoden zu machen. Ich habe hier nämlich sogar eine Birke. Das ist ja immer der Klassiker, um sich ein Feuer zu machen. Also mit Birkenrinde, ne? Da konnte man das hier abholen. Wobei so eine alte Birke, was ich hier habe, das eignet sich eigentlich nicht mehr so gut. Also man müsste das hier abholen. Da eignen sich eher junge Birken, wo das schon von alleine so abhält, die Rinde. Deswegen, man muss sich das auch nicht immer zu schwer machen, das Feuer machen. Survival, also die Definition von Survival ist ja mit den Gegebenheiten, die man vor Ort vorfindet, zu überleben. Also wenn ich jetzt sozusagen hier in meinem Garten bin, dann sage ich mal, kann man auch Grillanzünder benutzen. Ich benutze ja auch ein Feuerzeug und mache mir kein
wie nennt man das, Feuerholz, da mit einem kleinen Flitzebogen und so. Na gut, dann will ich jetzt nochmal Feuer machen. Achso, und jetzt habe ich noch ein paar Sachen aus der Laube, und zwar hatte ich da noch hier ein paar Räucherstäbchen, die wollte ich dann nachher nochmal anzünden. Dann habe ich hier noch ein Messer, Feuerzeug, Grillanzünder, und dann habe ich noch dieses Ding gefunden, das habe ich auch mal gefunden irgendwo. Also das hat jemand anders weggeschmissen. Und da konnte ich nachher meine Würstchen drauf grillen. Muss ich mal gucken, wie ich das genau mache. Aber das Praktische an so einem Feuerkorb ist ja, dass man das woanders hintragen kann, das Ganze. So, jetzt habe ich mir den erstmal so zurecht gemacht da. Also ordentlich was reingestopft, eine Kleinkramreisig und so, und auch so ein Grillkohleanzünder habe ich da jetzt einfach mal so reingelegt. In der Hoffnung, dass das jetzt anbrennt da. Das sieht gut aus. Also ich habe mir jetzt hier nochmal eine richtige Feuerstelle gebaut. Und dann habe ich hier mal einen Sieb da so reingestellt. Also den Feuerkorb da ausgekippt, da reingekippt alles. Und diese komische, das ist so eine Espresso-Kanne da, die habe ich gestern zufällig gefunden. In so einem Verschenkenkorb. Die will ich heute mal ausprobieren. Bin ich mal gespannt, ob das klappt. Auf jeden Fall brauche ich jetzt gleich erstmal einen Kaffee. Na, hoffentlich explodiert mir das Teil hier nicht. Na, noch. Noch tut sich nichts. Scheint zu funktionieren. Der erste Kaffee, der ist schon im Anmarsch. So, der Kaffee ist fertig. Allerdings ist er, Moment. Allerdings ist er extrem stark geworden, weil er nicht ganz durchgelaufen ist. Irgendwie reichte die Hitze dann nicht mehr, dass es ganz durchläuft. Na gut, dann tue ich noch ein bisschen Wasser zu und viel Milch. Okay, dann werde ich jetzt ein bisschen Kaffee trinken, Kekse essen und ein bisschen lesen. Was haben wir denn hier Schönes? Knut Faltbacken, das Jahr der Schlange. Ist extrem gut, der Roman, also richtig spannend. Kann ich empfehlen. Habe ich auch gefunden. Also zu verschenken war das irgendwo. Okay, dann bis später. Hallo. Ja, ich denke mal, ich werde doch nicht lange lesen, sondern jetzt erstmal das Tarp aufbauen und die Hängematte aufhängen und so weiter. Das ist jetzt 3:30. Wir haben Ende September und es wird dann ja nachher ab 18 Uhr rapide ungemütlich. Deswegen mache ich das jetzt erstmal. Ich habe hier auch extra meine dicke Winterjacke mit, ne? Also das wird ja nachher echt kühl dann abends, und die Nacht weiß ich sowieso noch nicht. Also ich werde versuchen, es hier in der Hängematte zu übernachten. Aber wenn es absolut zu kalt ist, dann muss ich halt in die Laube flüchten. Vorher rufe ich Abbruch und dann laufe ich in die Laube. Na gut, aber wahrscheinlich werde ich es schaffen. Ich weiß allerdings auch nicht, inwieweit ich es in der Hängematte da aushalte. Weil ich eigentlich recht groß bin und
So eine richtig lange Hängematte habe ich leider nicht gekriegt, die dann für mich passt. Man liegt da ja ziemlich weit durch. Na gut, das sehen wir nachher. Okay. So, das klappt schon mal. Ich kann euch ja mal kurz zeigen, wie ich das so mache. Diese Hängematte, die war nicht teuer hier, die hat glaube ich 70, 80 Euro gekostet. Die ist aber ohne Zelt, ne? Also ohne Dach, ohne Tarp. Dieses Tarp, das habe ich auch mal irgendwo gefunden in einem zu verschenkenden Karton. Also bei dem Tarp hier, ich blende das dann nochmal ein. Also bei der Hängematte, ich blende mal ein, welcher Typ das ist, also wo ich die gekauft habe. Also die hier ist das. Also bis jetzt hat sie sich bewährt, hält, reißt nicht. Also für eine Person sehr leicht, ne? Mit Mückennetz hier. Und wie heißt die noch hier? Diese Line. Jetzt fällt mir der Name gerade nicht ein. Von dieser extra Leine hier oben. Naja, aber was da nicht dabei ist, das sind eben die Haltegurte, also diese hier. Das muss ich mir noch selber basteln. Und das mache ich dann hier mal mit irgendwelchen Knoten. Also das ist auch von mir hier alles, ne? Das hier ist ein Palsteg und da drüben habe ich jetzt Kreuzknoten oder sowas, damit man die wieder aufkriegt dann, ne? Und diese Riemen, die hatte ich noch irgendwo. Naja. Also empfehlen kann ich eher so eine Hängematte, wo dann hier so Schlaufen drin sind. Von anderen Herstellern gibt es die auch. Da ist das dann hier ganz lang und dann sind dann ganz viele Schlaufen drin. Da kann man dann dieses hier dann entsprechend einhaken. Das würde ich eher empfehlen. Na gut, dann will ich mal eben was machen. Ja, einen Liegetest mit der Isomatte. Genau. Also ich habe jetzt hier eine Isomatte reingelegt. Und die habe ich möglichst diagonal schon so reingelegt, ne? Dass sie hier so diagonal drin liegt. Es empfiehlt sich da auch also eine Isomatte braucht man auf jeden Fall wegen der Wärme. Und dass sie auch eine gewisse Steifigkeit hat, also eine dicke Isomatte, die das sozusagen ein bisschen in der Breite, die Breite sozusagen hält dann, ne? Na gut, dann wollen wir uns da mal reinlegen. So, ich habe mich da jetzt reingewurstelt in das Teil. Was mir sofort auffällt, achso, jetzt ist mir gerade eingefallen, diese Leine hier oben, ne? Diese hier.
Die heißt Ridgeline. Der Name fiel mir vorhin nicht mehr ein. So, und warum ich diese Isomatte jetzt hier so diagonal reingelegt habe, ne? Das kann man jetzt hier an meinen Beinen gut sehen. Also hier ist jetzt oben das eine Ende der Hängematte und meine Füße liegen hier und mein Kopf entsprechend auf der anderen Seite. Das macht man, man legt sich da so diagonal rein, weil man dann einigermaßen horizontal liegen kann. Aber was mir auffällt, ist jetzt sozusagen schon als erstes diese Isomatte, ne? Obwohl die jetzt schon recht breit ist hier schon an den Seiten jetzt schon zu knapp hier. Ne? Also wenn man jetzt hier nachts eher so rumwurschtelt und das habe ich eben schon gemerkt, wenn man jetzt hier mit dem Bein sozusagen da ist, ne, außerhalb der Isomatte, das wird hier sofort super kalt. Also wenn draußen jetzt nur 5 Grad sind, dann braucht man eigentlich eine Isomatte, die bis hier oben rum geht. So, ne? Und dafür gibt es eigentlich sogenannte Underkills heißen die, glaube ich. Die Profis sozusagen, die haben dann nochmal außen von der Hängematte noch eine weitere Hängematte als Isolation. Das ist dann so eine Art Schlafsack, der das von außen dann wärmt. Aber das wäre mir dann zu aufwendig und so dann, ne? Deswegen bin ich, glaube ich, sowieso kein Fan von Hängematten. Deswegen würde ich ja also eigentlich im Grunde immer für ein Zelt plädieren. Da hat man dann zwar mehr Aufwand beim Aufbau, bei der Auswahl des Bodens, bei der Herrichtung des Bodens, aber das andere alles mit dieser Hängematte hier, das ist genauso ein Aufwand und Getüdel sozusagen, ne, bis man das fertig hat. Naja, ich probiere das heute Nacht jetzt mal aus. Ich werde mir wohl noch irgendwas besorgen. Eigentlich bräuchte ich noch eine zweite Isomatte zum Unterlegen. Naja gut. Ich probiere es jetzt mal so aus und dann wollen wir mal sehen, wie die Nacht wird. So, ich habe jetzt einiges rumprobiert hier mit meiner Hängematte. Es ist jetzt 17 Uhr. Also das Teil, was ich hier habe, das ist zwar ganz gut, aber es ist nicht für den Winter geeignet. Also sag ich mal, wenn die Nachttemperaturen unter 10 Grad gehen, dann ist es zu kalt. Das Problem ist nämlich, sobald man mit den Knien zum Beispiel hier hinkommt, also außerhalb der Isomatte, ne? Also man ist dann mit dem Knie hier nachts, dann kriegt man hier voll die Kälte ab. Da hat man dann gleich eine Kältebrücke dann, ne? Sozusagen. Das heißt, entweder hat man eine Hängematte mit so einem Einschubfach. Es gibt auch Hängematten, da kann man die Isomatte dann so reinschieben in so ein Fach. Aber das eigentliche, das ist eigentlich auch Spielkram, sage ich mal. Eigentlich braucht man so ein Underkilt. Das ist eigentlich das, was man dann noch braucht. Ne? Weil man immer irgendwo mit den Knien oder mit den Füßen, ich bin ja sehr lang, man kommt dann mit den Füßen leicht zum Beispiel hier oben hin. Da, ne? Und da hat man dann sofort die volle Kälte. Wenn es jetzt draußen minus 5 Grad ist oder so, 5 Grad nur, ne? Dann kriegt man da immer voll die Kälte ab. Das heißt, man braucht eigentlich einen Underkilt, richtig, das Underkilt, das hängt also außen unter und umhüllt dann sozusagen die ganze Hängematte von außen. Jetzt habe ich beschlossen, kurzfristig mir dann noch so ein Underkilt zu basteln. Ich habe ja in meiner Laube da noch eine Decke und die werde ich mir einfach unterbinden, dass das dann von außen ein bisschen wärmer ist. Das probiere ich jetzt nochmal aus. Ich habe ja noch genug Zeit, es ist ja 17 Uhr. Ja, das probiere ich jetzt und dann sehen wir ja, wie es wird.
So, ich habe mir jetzt hier noch so einen provisorischen Underkilt gebastelt aus einer Wolldecke. Aber ich glaube nicht, dass das viel bringt, aber naja, trotzdem. Also ich habe die Wolldecke sozusagen diagonal da jetzt untergebunden. Also mit den Ecken hier, ne? Hier festgebunden und mit der anderen Ecke hier festgebunden. Das muss ja auch locker genug sein hier unten, ne? Und dann werden die anderen Ecken einfach hier zusammengebunden. Da und hier. Und das habe ich mir so konstruiert, dass ich das dann nachher von innen zuziehen kann. Na gut, ich denke mal, das bringt nicht viel, weil hier ja dann immer noch kalte Luft dran kommt. Na gut, werden wir sehen. Genau, jetzt habe ich hier mit Grillkohle das gemacht, ne, weil ich nicht so wegen der Rauchentwicklung. Grillen ist ja erlaubt in den Gärten, sage ich mal. Das raucht auch nicht so stark. Gut, das muss jetzt erstmal in Gange kommen da. Dann werde ich mir Wurst grillen und ich habe auch noch einen Nudelsalat dabei. Und jetzt muss ich noch das Tarp aufbauen. Das liegt da noch. Höchstwahrscheinlich brauche ich das aber gar nicht heute Nacht, aber ich mache es, habe ich glaube ich vorhin schon gesagt, ne? Aus Prinzip. Auch wegen der Feuchtigkeit, die so allgemein in der Luft von oben kommt sozusagen. Das ist auch eine ganze Menge. Na egal, jedenfalls. Und zu Übungszwecken halt. Ne? Wobei ich eigentlich fast glaube, dass ich kein Hängematten-Fan bin und in Zukunft doch eher mit Zelten arbeite. Ich bin jetzt auch langsam schon erschöpft, ehrlich gesagt, von der ganzen Plackerei den ganzen Nachmittag. Das kriegt man eher sozusagen als Zuschauer gar nicht richtig mit, aber zwischendurch bin ich ja immer am Rummachen hier. Eben mit dem Holz machen, das habe ich noch gar nicht gezeigt. Ne? Hier ist mein Holz, das habe ich jetzt inzwischen fertig. Da die langen Stücke hier, die schiebe ich dann einfach da so von der Seite rein, wenn ich dann das große richtige Feuer nachher mache. Dann habe ich hier noch so Kleinkram. Den Feuerkorb, den brauche ich dann wohl gar nicht. Das ist der Feuerkorb. Na gut. Dann bis später. So, langsam wird es gemütlich hier. Also die Sonne geht jetzt langsam unter. Ups. Oder ist eigentlich untergegangen. Und parallel sozusagen mit dem Untergehen der Sonne ist mein Nachtlager langsam fertig und wird auch irgendwie ganz gemütlich hier. Also ich habe das jetzt das Tarp hier so diagonal, ne? Es hängt zwar durch, also hier eine Ecke und da hinten eine Ecke.
Und die andere Ecke habe ich da eben gerade reingehauen mit dem Hering. Und dieses Ende, das könnte ich theoretisch sogar über dem Feuer spannen. So, jetzt muss ich aufpassen, dass es mir nicht runterfällt. Also ich könnte es so eigentlich irgendwohin dann noch spannen, ne, am anderen Baum festbinden oder so. Das ginge eigentlich ganz gut. Konnte man hier sogar bei Regen ganz gemütlich grillen und so dann. Ne? Naja, aber heute brauche ich das nicht. Heute mache ich das jetzt, hänge ich das einfach hier hinten rüber. Alles ein bisschen schwierig mit einer Hand. So, jetzt hängt das da einfach drüber so, ne? Und heute Nacht mache ich das dann da runter. Da binde ich das einfach da irgendwo an ein Stück Holz oder an Stein oder so. So, aber gleich zum Grillen kann ich mich dann hier reinsetzen dann, ne? Kann ich mich hier schon reinsetzen und meine Wurst essen. Scheiße, jetzt fällt mir ein, ich habe... Ach Mist, scheiße. Ich habe Senf vergessen. Zu Hause. Das wollte ich ja nicht mitbringen. Jetzt muss ich die Wurst ohne Senf essen. Scheißdreck. Das ist echt scheiße. Wurst ohne Senf schmeckt doch nicht. Schnell holen, den Senf kann ich auch nicht. Ist mir dann zu weit. Mit dem Fahrrad schnell nach Hause fahren. Heute ist auch Sonntag. Kann ich auch nicht schnell noch irgendwo zum Supermarkt. Ne, geht auch nicht. Na gut. Zur Not frisst der Teufel die Wurst ohne Senf. Oder wie lautet das Sprichwort? Ja. Habe ich noch was in der Zwischenzeit gemacht hier? Nö, die Grillkohle ist immer noch nicht ganz durchgeglüht. Dauert noch einen Augenblick. Aber ich werde dann schon mal das Lager aufräumen. So, jetzt ist es 19:10 Uhr. Ich habe jetzt hier soweit mein Lager aufgeräumt und mit Grillen angefangen. Die ersten 4 Würste sind schon drauf. Und die sind auch ziemlich schnell verbrannt, kann man sagen. Aber ich habe dann noch eine Sache vergessen, also gemerkt, die ich vergessen habe, nämlich eine Grillzange. Die habe ich mir jetzt auch aus der Laube geholt. Also ich bin ziemlich schluderig zu Hause mit der Planung gewesen. Also eine Grillzange könnte man sich natürlich auch jetzt irgendwie schnitzen aus Holz, aber da hatte ich jetzt auch keinen Bock drauf. Das würde man dann wirklich machen, wenn man jetzt irgendwo wäre im Wald oder so. Ne? Dann würde man sich irgendwelche Spieße aus Holz schnitzen und so. Aber das dauert alles zu lange. Der ganze Lageraufbau und so. Na gut. Achso, und Tee habe ich auch vergessen. Ich wollte mir nachher noch einen Tee kochen, aber ich habe hier in der Laube habe ich leider nur schwarzen Tee und das wollte ich dann nachher auch nicht mehr. Das heißt, ich muss nachher dann Wasser trinken noch. Kann ich auch gleich noch machen. Gut. Achso, und eine Gabel habe ich auch vergessen. Zu Hause. Habe ich auch hier in der Laube. Also, es gibt einige Punkte, Abzüge in der B-Note. Okay, dann schnell jetzt nochmal eine Gabel geholt. Ich glaube, die brennen gerade an, die Würste. Bis gleich. Mich jetzt in die Hängematte gesetzt. Kann man nämlich auch wunderbar zum Sitzen benutzen. Und die Würste sind leicht angebrannt. Das ging dann doch schneller, als ich gedacht hatte. Wie man sehen kann, habe ich auch noch einen Teller geholt aus der Laube. Also noch ein Punkt in der B-Note Abzug. Und was war das noch? Eine Gabel,
Naja, das Wichtigste ist, dass ich Senf vergessen habe. Das nervt echt. Na gut. Ja, und ich denke mal, ich brauche jetzt, ich grill nicht noch mehr, die 4 Würste reichen da. Deswegen habe ich da jetzt schon ein bisschen Holz auf den Grill geschmissen. Dadurch habe ich jetzt eine gewisse Lagerfeuerromantik. Ja gut, jetzt wird erstmal gegessen. Tja, guten Appetit. Ich habe gerade noch mal ein bisschen Holz nachgeworfen. Die Würste schmecken irgendwie überhaupt nicht. Ich blende das noch mal ein morgen, was das für welche waren. Naja, da muss ich mir jetzt sozusagen, ja, eine Wurst habe ich auch noch da. Da ist mein Nudelsalat. Der schmeckt auch nicht besonders. Hunger treibt so rein. Und da ist das Feuer. So, ich habe noch ein bisschen Holz nachgeschoben. Mit Essen bin ich fertig. Es ist jetzt kurz nach 8. Will ich gleich noch einen kleinen Spaziergang machen. Und dann mal gucken, dass ich um 9 ins Bett gehe oder so. Hier ist das. Ich zeige euch noch mal eben das Feuer. Ich habe das jetzt mit dem Feuer so gemacht, dass ich das hier die Steine auf die Seite gelegt habe. Und dann immer lange Sachen von hier aus reinschiebe. Und dann braucht man das nicht alles zerkleinern. Ne? Das ist doch nicht überflüssige Arbeit. Und darf das nur nicht machen, wenn das jetzt hier alles trockenes Gras wäre. Ne? Dann wäre das ein bisschen riskant. Aber es ist ja alles grün hier und wenn da was anbrennt, dann ist das mal so ein Grashalm, aber das geht dann immer gleich wieder aus. So, dann lege ich noch eine Kleinigkeit drauf und dann gehe ich mal kurz eine Runde. So sieht das von hier hinten aus. Jetzt vor meinem Garten auf dem Weg. Da hinten ist eine Straßenlaterne, ich glaube, das könnt ihr nicht gut sehen. Aber hier durchs Gebüsch kann man mein Lagerfeuer sehen. So. Hier haben die im Garten alle so solarbetriebene Lampignons. Ist ja auch ganz hübsch. Da hinten kann man noch ein bisschen die untergehende Sonne sehen. Ja. Hier ist so eine Ecke mit einer Laterne. Ich jetzt noch ein bisschen lesen. Also im Buch geht ja nicht, weil ich natürlich auch eine Lampe vergessen habe. Also es gibt diverse Sachen, an die man einfach denken muss. Ich werde mir auf jeden Fall noch mal eine Stirnlampe besorgen, die man dimmen kann auch unbedingt und die auch einen Rotlichtfilter hat. Das ist auch ganz wichtig. Ja, ich kann ja noch mal eine Liste machen von Dingen, die ich vergessen habe. Na gut, aber lesen werde ich dann noch mit dem Smartphone ein bisschen, was es so an Nachrichten gibt, Spiegel Online oder so. Das Tolle an diesen Hängematten ist ja, ich meine, das ist wirklich ganz toll, also gegenüber einem Zelt. Man hat eine ganz wunderbare Sitzgelegenheit, ne? Das ist ja echt genial. Ne? Also man kann ja also mit Füßen nach vorne raus, zur Seite raus, dann kann man da drin sitzen und sich auch ganz bequem zurücklehnen und
ein bisschen schaukeln. Also extrem toll ist das. Ne? Also das muss ich sagen, ist ein Riesenvorteil, so was dieses Gemütliche angeht. So, es ist jetzt 9 Uhr oder 21 Uhr, sagen wir mal so. Ich habe das noch gelesen, schön, Spiegel Online, Smartphone. Ne? Das Feuer brennt, habe ich inzwischen wieder was nachgeworfen. In der Zwischenzeit habe ich noch den Schlafsack aus der Laube geholt und hier mit in die Hängematte gelegt, als Unterlage aber. Und darüber lege ich mich dann mit meinem normalen Schlafsack. Es ist gar nicht relativ warm, also zumindest hier am Feuer, muss ich sagen. Ich kann hier immer noch hemdsärmlich rumsitzen. Ich werde mal gucken, ob ich irgendwie Temperaturen in Erfahrung bringen kann. Achso, ich habe vergessen zu sagen, es ist 9:15. Also an sich noch zu früh zum Bett schlafen gehen. Okay, dann würde ich sagen, noch einen Blick ins Feuer. Und gute Nacht. Guten Morgen. Ja, die Nacht war jetzt nicht so erfolgreich. Also ich habe ganz schlecht geschlafen da in meiner Hängematte. Ich bin dann irgendwann in die Hütte gewechselt, mitten in der Nacht. Und da habe ich dann eben noch gepufft bis 8 oder halb 9 sogar. Aber das war eine absolute Katastrophe. Also ich kann auch nicht verstehen, wie Leute das machen können, in solchen Hängematten übernachten. Naja, für mich ist das nix und damit ist die Sache erledigt. Aber mal so ein Nachmittag irgendwie am See oder so ist das ganz nett mit so einer Hängematte. Naja, das Feuer hier, das ist noch richtig warm. Und das ist auch, ich habe auch alles verbrannt hier. Ne? Das ist hier der Rest. Die beiden Stücke sind übrig geblieben. Das war ja alles, was da lag gestern, das habe ich alles verbrannt. Ja, dann werde ich jetzt wohl zusammenpacken und nach Hause fahren. Die Sonne ist da hinten noch schon zu sehen. Ich war ja heute Morgen um 6 auch schon mal kurz auf, da dämmerte das dann schon. Also es wird im Moment um 6 geht die Sonne auf, so langsam. Naja, ich bin noch ziemlich benommen. Ich bin immer noch nicht so ganz fit sozusagen. Ja, dann werde ich jetzt erstmal die restlichen Nudeln essen und ein bisschen Wasser trinken. Ich glaube mir nochmal am Feuer jetzt hier nochmal, das Feuer jetzt nochmal in Gang bringen und mir da nochmal einen Tee kochen, habe ich jetzt irgendwie keine Lust. Also dann würde ich sagen, ich muss auch zusehen, dass ich fertig werde hier mit der
Der ist nämlich jetzt leer, der Camcorder. Der Strom ist alle. Deswegen muss ich mich jetzt verabschieden, der blinkt schon. Ja, dann würde ich sagen tschüss, ne? Dann packe ich jetzt hier zusammen und fahre nach Hause. Vorher esse ich noch die Nudeln. Mal gucken. Okay, bis zum nächsten Video. Tschüss.